Komm, Johann, das kannst du dir nicht. Das kannst du ja nicht sitzen lassen, dass Kevin besser ist als du. Geht nicht, komm! Komm an, Johann! Du dann! Hey, den darf ich normal machen, ne? Nee. Ja, nicht gut. Das hast du noch eingegeben. 63. Gut. Darf ich das? Oder? Ja. Ich kann ja 100 eintippen, muss nur sagen. Ja, toll. Das ist alles gemacht.